Hallo miteinander. Herzlich willkommen auf dem Kanal Green Ray Gaming. Ich bin der Green Ray X5 und wenn ich schon manchmal erwähnt habe in den Let's Plays und auch sonst in den Let's Plays, in anderen Let's Plays, gehe ich jetzt in Ferien, 2 Wochen von morgen her, also ja, von morgen her. Und dann wird es kein einziges Let's Play geben. Und darum habe ich jetzt auch die ganze letzte Woche habe ich jeden Tag zwei Let's Plays hochgeladen. Und ich habe trotzdem von jedem Let's Play, das ich jetzt mache, und ich habe jetzt schon recht viel langsam, also ja, recht viel nicht, aber schon ein bisschen verschiedenes Zeug, habe ich trotzdem von jedem ein paar Parts übrig, also auf Lager. Außer vom Let's Play Together, aber vom Let's Play Together Adventure Maps etwa noch 5, nein, doch, und dann vom Let's Play Minecraft einfach so noch 4, Let's Play Portal noch 3. Auf jeden Fall, wenn ich dann wieder heimkomme, werde ich, glaube, am ersten Tag sicher wieder zwei oder drei Parts hochladen. Und eben, falls ihr die Parts, die ich jetzt hochgeladen habe, ja immer zwei Parts pro Tag noch nicht alle haben können schauen, nehmt euch Zeit, weil ihr habt jetzt 2 Wochen Zeit, um die alle nachzuschauen. Und falls euch langweilig ist oder eben falls ihr auch einfach Lust habt, die Let's Plays zu schauen und ihr nicht alle Let's Plays von mir schaut, schaut doch auch die anderen Let's Plays, zum Beispiel Let's Play Portal 2, habe ich jetzt erst gerade angefangen. Das sind die ersten drei Parts jetzt, oder vier, keine Ahnung, und dort würde ich mich natürlich freuen, wenn ihr dort auch würdet schauen. Oder Let's Play Minecraft Adventure Maps ist jetzt auch recht neu, also Let's Play Together Minecraft Adventure Maps. Falls ihr Let's Play Together schaut, wäre das sicher auch etwas. Und da habt ihr ja jetzt Zeit, zum Parts nachzuschauen. Oder falls ihr erst neu eingestiegen sind, könnt ihr jetzt auch, wenn ihr wollt, die alten Parts nochmal schauen. Auf jeden Fall wird jetzt hier von jedem Let's Play der erste Part verlinken, falls ihr ein neues Let's Play wollt anfangen schauen von mir. Könnt ihr einfach draufklicken und dann kommt ihr zu dem Let's Play. Aber wartet bitte noch schnell, bis ich fertig geschnurrt habe. Ja, auf jeden Fall. Ja, ich hoffe, ihr genießt die Zeit jetzt trotzdem und schaut auch ein bisschen weiter ein bisschen andere Let's Plays und fleissig kommentieren und so weiter. Also ich erwarte schon, dass ich, wenn ich daheim komme, dass dann ein paar Kommentare da hat zum Beantworten. Und ja, ich hoffe, es wird unfallreiche Ferien, nein, unfallfreie Ferien. Und also so ja, das ja, genau. Weil ich spiele ja Instrumente und Basketball und das ist nicht so gesund. Ich fahre Snowboard und wenn ich mir da irgendwie Handgelenk oder so verletzen, kann ich so ziemlich nichts mehr von dem machen, was ich normalerweise mache. Also ich kann dann auch nicht richtig Let's Plays machen, logischerweise, weil ich meine, wie willst du gamen? Geht einfach nicht. Und Basketball spielen kann ich nicht, Klavier spielen kann ich nicht, Schlagzeug spielen kann ich nicht, E-Gitarre spielen kann ich nicht. Also einfach so ziemlich. Und in der Schule kannst du auch nichts Gescheites machen, wenn du irgendwie nicht kannst richtig schreiben oder so, die voll verarscht. Auf jeden Fall, ja. Ich passe auf, oder ich versuche es zumindest. Und ich wünsche euch eine schöne 2 Wochen. Ja, schaut doch die Let's Plays von mir, wenn ihr wollt. Sonst schaut doch mal bei Green Ray 2 vorbei. Dort hat es ja auch ein paar Videos, acht besser gesagt. Und ja, nach der Ferie wird dann ein Casting kommen für den Let's Play Together Partner. Ich habe es schon gemacht, aber ich habe es extra noch nicht gut geladen. Das seht ihr dann, wenn ihr euch dort könnt bewerben und so. Aber das kommt erst nachher und darum, ja, würde ich jetzt sagen, hey, ciao zusammen und geniessen die Zeit. Peace.